Ich grüße euch im Namen Jesus Christus. Überall, wo die Kinder Gottes sind, die Friede soll in euch befinden. Weil der Herr hat das jetzt für uns vorbereitet, damit wir sein Wort hören. Jetzt werden wir das Wort hören und beten für das Wort. Kolo Papa na Yesu Kristo, Herr von Jesus Christus, wir kommen vor dir und lassen diese Zeit in deine Hände. Wir allein können es nicht tun, deshalb rufen wir deine Präsenz, es sollte uns leiten. Gebe uns die Weisheit, damit wir dieses Wort übersetzen können. Du sollst die Herzen berühren, die diesem Wort folgen werden. Das Satan sollte weit weg sein, im Namen Jesus Christus, so wie ich gebetet habe. Amen. Amen. Im Schnelle werden wir unsere Bibel öffnen in Lukas Kapitel 12, Verset 4 à 5. Vers 4 bis 5. Unser Thema heute wir sollten uns nicht fürchten von dem, was wir nicht sehen auf dieser Welt. Halleluja. Amen. Jesus lief mit seinen Jüngern überall, wo er lief, die Menschen folgten. Und er zeigte ihnen das Wort Gottes. Und das Wille Gottes war, die Menschen sollten dieses Wort empfangen und in den Taten setzen, damit sie gerettet werden. Halleluja. Amen. Weil das Wort nicht zu empfangen, ist das Tod oder die Sünde. Deshalb die Menschen, die gekommen sind, damit sie Jesus hören, Jesus wollte das Leben in ihnen setzen. Halleluja. Amen. Tango Yesu asalaki mokili oyo als Gott diese Welt erschaffen hat, wollte er, dass die Menschen gut sind. Er wollte nicht, dass das Schlechte in einen Menschen hineingeht. Weil deshalb diese Personen, die in der Nähe waren, wollte er, dass diesen Personen seine Präsenz haben. Für diese Sache, die sie hier auf dieser Welt gehört haben, hatten sie Panik in sich. In dieser Zeit, die wir jetzt haben, sind wir noch nicht in der Ende des Zeits angekommen. Die Ende ist noch nicht angekommen. Weil Jesus noch nicht gekommen ist, damit er die Frau nehmen kann. Und die Wille Gottes ist, auf diesem Welt, da die Krankheiten kommen, es hat die Menschen die Glaube weggenommen. Die Leute sind kalt geworden. Sie wissen nicht, wo wir gehen sollen. Magier sind in den Häuser gekommen. Bösen Mächte sind in die Häuser gekommen. Auch die Diener Gottes sind in den Häusern gekommen. Panik gibt es hier auf dieser Welt wegen des Coronavirus. Die Leute fürchten sich von den anderen Menschen. Sogar die Liebe befindet sich nicht mehr in den Menschen.
Jemand zu begrüßen mit den Händen wurde schwierig. Es verlangt, dass wir uns jetzt daran gewöhnen. Es ist gut, damit wir uns selbst bewahren. Aber wenn wir jetzt folgen, was die Krankheit in den Menschen tut, die Menschen fürchten sich vor dem, was das Körper tötet. Was tötet das Körper? Die Krankheit. Die Krankheit, die sich jetzt auf dieser Welt befindet. Die Krankheit kann kommen. Aber die Traurigkeit, was sich in uns befindet, ist, die Menschen haben die Glaube von Gott weggenommen und setzen ihre Gedanken auf dieser Welt. Wo sollten wir hingehen? Bei den Amerikanern. Bei ihnen ist es auch schlecht. Wo sollten wir hingehen? Bei den Chinesen? Bei ihnen ist es auch schlecht. Wohin sollten wir gehen? Bei den Italienern? Ein Mensch, der jemand anders helfen kann, ist nicht da. Deshalb sagt Gott in dieser Punkt, ihr, die Menschen, die mein Wort angenommen habt, das Wille Gottes ist, dass die Menschen das Wort annehmen. Halleluja. Amen. Das Wort anzunehmen ist gut. Damit du ein Teil von Gott bist. Deshalb geht das Wort zu den Leuten, die den Herrn folgen. Um das Wort zu nehmen oder ein Freund von Gott zu sein, ist es erfordert, dass du den Herrn als Retter und Sieger empfängst. Deshalb sagt Gott am Anfang von seinem Wort, erschaffe den Menschen mein eigenes Ebenbild. Der Gott, der Sohn und er selbst, der Heilige Geist. Er hat einen Mensch mit seinem eigenen Ebenbild erschaffen. Er möchte nicht, dass ein Mensch in den Sünden stirbt. Weil er ein Tod einer Sündigen nicht mag. Für die Menschen, die den Herrn empfangen haben, die Menschen ruft den Herrn als meine Freundin. In diesen Personen, in den Menschen redet jetzt der Herr. Ihr sollt euch nicht fürchten von dem, was das Körper zerstört. Weil das ist das Körper zerstört. Ist das, was ihr seht und das, was ist das, was ihr seht. Das, was die Menschen zu Hause gebracht hat. Die Leute fürchten sich vor dem Virus. Sie wissen nicht, dass die Krankheit schon lange ist. Die Malaria gibt es. Es gibt AIDS, es gibt viele andere Krankheiten. Halleluja. Amen. Wir sollten uns nicht fürchten von dem, was das Körper zerstören kann. Weil dieser Körper ist vorbereitet, damit es wieder in der Erde gelangt. Deshalb sagt das Wort, wir sind die Erde, wir gehen zurück in die Erde. Die Leute sollten den Herrn fürchten.
Sie fürchten sich aber vor dem Tod. Was in den Familien geht, sie fürchten sich mehr von dem Satan. Sie fürchten sich mehr von dem Coronavirus. Aber hier sagt uns Gott, ihr sollt es nicht fürchten. Es wird kommen. Es erfordert, dass ein Mensch stirbt. Halleluja. Amen. Dann, wenn das Heilige Geist herabkommt, wird er die Menschen nehmen, die ihm gehören. Und die Leute, die leben, werden sterben. Aber dieser Körper ist vorbereitet, damit es stirbt. Unser Körper wird sich verändern, um den Leben von oben zu nehmen. Jesus sagt zu dir, die Brüder und Schwestern, die mir hören, er sagt zu dir, du sollst es in den Taten setzen. Du solltest mit dem Schlechten aufhören und zu ihm gehen. Damit du ein Freund von Gott ernannt wirst. Ein Mensch, der ein Freund von Gott ernannt wurde, kann sich nicht von dem fürchten, was das Körper tötet. Weil dieser Körper wird sterben, es wird bleiben. Satan lügt die Menschen. Er hat diese Macht nicht, nachdem er das Körper getötet hat. Und er durch den Tod etwas anderes machen möchte. Weil wenn er jemand tötet, ist seine Mission. Jesus sagt zu seinen Freunden, ich sage euch, wen ihr fürchtet solltet. Weil nachdem ihr euren eigenen Körper getötet habt, er hat diese Macht, das Körper in der Hölle zu werfen. Diese Person solltet ihr fürchten. Man fürchtet sich von Gott. Wie fürchtet man sich vor Gott? Indem man gehorsam ist, die Arbeit in den Taten zu setzen, das ist er uns schickt. Ein Mensch, der die Gehorsamkeit hat und der es in der Taten setzt, der hat Gott. Er weiß, wie er sich von Gott fürchtet. Weil keine Macht wurde ein Mensch auf dieser Welt gegeben. Hinter einem Menschen kann das Satan etwas Schlechtes tun. Oder das Satan nimmt jetzt einen Menschen und nimmt ihn bis zu den Tod. Und ab dann ist seine Macht fertig. Deshalb nehme ich dir, meine Schwester oder Bruder, ein Mensch, der außerhalb von Gott ist, ist ein Menschenstier. Ein Mensch, der Gott nicht kennt. Weil der Herr möchte, dass ein Mensch ihn als sein Retter und Sieger empfängt. Dass er gerettet wird. Damit er in den Himmelreich reingeht. Weil nach dem Tod gibt es das Leben. Halleluja. Amen. Ein anderes Leben.
Entweder gehst du in den lebendigen Leben oder gehst du in der Hölle. Deshalb sagen wir hier, wir sollten uns vor den Herrn fürchten. Der Herr, der Gott ist, der die Kraft hat und die Möglichkeit, einen Körper zu nehmen und in der Hölle zu werden. Und ich sage dir, meine Schwester und Brüder, diese Zeit solltest du den Herrn empfangen. Du sollst ihm gehorchen und in seiner Nähe sein. Halleluja. Amen. Weil der Herr dich braucht. Er hat einen Ort da oben vorbereitet für dich. Unser Ort befindet sich nicht in der Hölle. Weil Gott einen Ort für uns vorbereitet hat. Und er wird seine Leute holen. Wenn jemand den Herrn als rein Retter und Sieger nicht empfängt, ist es sehr schwierig nach dem Tod, damit er in den Himmelreich geht. Deshalb ist es erfordert, dass du wieder in der Nähe von Gott gehst. Ein Mensch, der weit weg von Gott war, indem man jetzt zu Hause ist, ist eine Zeit der Reflexion. Wir sollten uns Gedanken machen und zurück zu Gott kommen. Und jetzt sollten wir den Herrn fürchten. Weil der Herr uns braucht. Weil der Herr uns liebt. Er liebt keinen Tod einer Sündigen. Du sollst wieder vor den Präsenz von Gott kommen. Er möchte etwas in dein Leben tun. Der Herr, denn Gott fürchtet man. Nehme diese Worte und setze es in den Taten und fürchte dich vor ihm. Und du wirst diese Freude in dir sehen. Weil er wird das in dir hineintun, was er gerne möchte. Das war unser Wort. Jetzt werden wir für das Wort beten. Überall, wo wir uns befinden, schließen wir unsere Augen. Herr, danke, weil du wunderbar bist. Du hast uns das Wort gegeben, was von dir kommt. Du hast gesagt, nach dem Wort sollten wir beten für die Leute, die Probleme haben. Du hast uns gezeigt, wie wir dich fürchten sollten. Du hast uns gesagt, wen wir auf dieser Welt fürchten sollten. Der diese Macht hat, einen Menschen in der Hölle zu schmeißen. Was bist du, der lebendige Herr? Ich lasse alle Leute, die das Wort gehört haben, in deine Präsenz. Alle Leute, die das Wort in den Taten setzen, sei mit ihnen. In dieser Zeit der Krankheit, die die Familien zerstört, Panik ist in den Familien. Du hast gesagt, durch dich werden die Leute geheilt. Im Namen Jesus Christus von Nazareth packe ich alle Krankheiten und zerstöre es im Namen Jesus Christus. Ich schicke es weit weg im Namen Jesus Christus. Gebe die Frieden den Familien und gebe die Leute die Freude, die vor dir gekommen sind.
Im Namen des Christus, wie ich gebetet habe. Amen. Amen. Yeah.